Vierte Stunde der Rundgänge. Die Seele begibt sich in den Garten Eden und vereint sich mit dem Fest Gottes in der Erschaffung des Menschen. Jesus, mein Leben, ich höre, dass deine Liebe mich zu dir hindrängt. Dein Wollen ruft mich zu dir, denn es will, dass ich in allen deinen Akten gegenwärtig bin. Mir scheint, dass du nicht zufrieden bist, wenn ich nicht bei allen Handlungen deines Willens anwesend bin. Und obwohl ich nichts tun kann, bist du dennoch glücklich, wenn ich Zuschauer bin und meinen Kehrreim wiederhole: Ich liebe dich, ich bete dich an, ich preise dich, ich danke dir. Und da bin ich im Garten Eden. Hier betrachte ich dich, meine Liebe, während du mit dem Vater und dem Heiligen Geist dein geliebtes Juwel, dein Meisterwerk, die schöne Statue des Menschen formst. Mit wie viel Liebe formst du ihn? Welche Schönheit gießt du ihm ein? Mit welchen göttlichen Schattierungen kleidest du ihn? Während du seine Statue formst, hältst du oft inne, betrachtest sie, bewunderst sie und sagst begeistert: Wie schön ist meine Statue! Deine Liebe pocht bereits stark bis zum Überfließen. Du kannst sie nicht mehr zurückhalten und hauchst die Statue an, gibst dir das Leben und deine Ähnlichkeit, und so hast du den Menschen erschaffen. Du erfüllst ihn mit deiner Liebe, bis er seine Meere der Liebe bildet, um seinen Schöpfer zu lieben. Die geschaffene Liebe stürzt sich mit ihren höchsten Wellen in die erschaffende Liebe. Und so entwickelt sich zwischen dem Schöpfer und dem Geschöpf ein leidenschaftlicher Wettstreit. O Jesus, auch meine Liebe bebt in diesem so feierlichen Akt der Erschaffung des Menschen. Ich höre, dass deine schöpferische Stimme sich so ausdrückt: Wie schön ist mein Geschöpf! Das Echo seiner Liebe verlockt und verwundet mich. Seine Stimme hallt sanft und klangvoll in meinen Ohren. Zärtlich und stark sind die Umarmungen, die es mir gibt. Oh, wie genieße ich es, ihm das Leben gegeben zu haben! Er bildet mein Glück, meine Freude. Mein Leben, auch ich will deinen schöpferischen Hauch empfangen. Auch ich ersehne es, dich mit derselben Vollkommenheit und Heiligkeit zu lieben und anzubeten. Mit demselben: Ich liebe dich und ich bete dich an, meines ersten Vaters Adam. Obwohl ich ein unwürdiges Geschöpf bin, will ich dennoch deine Meere der Liebe und des Lichtes empfangen, um auch meinerseits höchste Wellen bilden zu können, die bis zu dir reichen, und mich mit meinem Schöpfer in den Wettstreit versetzen. Ja, ich gebe dir Liebe, um weitere Meere der Liebe zu empfangen, und mit meinen Wellen bitte ich dich, dass dein Reich komme und dein Fiat erkannt werden möge. O Jesus, ich trete nun in die Einheit deines Willens ein, damit mein Wille einer mit dem deinen sei, eine die Liebe. In dieser Einheit, die alles umfasst, hallt meine Stimme im Himmel wieder, erfüllt die ganze Schöpfung, dringt in die dunklen Abgründe ein und sagt und ruft: Es komme das Reich deines göttlichen Willens, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Ich eigne mir die Heiligkeit, die Herrlichkeit, die Anbetung, die Danksagung, die Gedanken, die Blicke, die Worte, die Werke, die Schritte des unschuldigen Adam an, um dir die Wiederholung seiner Akte aufzuopfern. Und du, der du in mir deinen göttlichen Willen wirken siehst, ich bitte dich, gewähre mir, dass dein Reich komme. Im Garten Eden war immer Festfreude zwischen dem Schöpfer und dem Geschöpf. Der Mensch war das göttliche Spielzeug geworden, die Freude, das angenehmste Glück des himmlischen Vaters. Mit dem Besitz des göttlichen Willens, in dem er lebte, genoss er die Vorherrschaft über das Universum. Alles war Ordnung und Harmonie. Sogar der Himmel, die Sterne, die Sonne, das Meer fühlten sich geehrt, seinen Winken zu dienen und zu gehorchen. Adam war das Lächeln. Er war die Freude der ganzen Schöpfung. Jedes Ding erinnerte ihn an seinen Schöpfer. Und Gott war ganz Auge über ihm. Er achtete, dass ihm nichts an der Fülle seines Glückes fehle. Denn als er ihn allein sah, ließ er ihn in seinen Armen einschlafen, in der Absicht, ihn doppelt glücklich zu machen. Während der tiefen Ekstase entnahm er eine Rippe und formte daraus die Frau, die er ihm als Gefährtin gab.
Oh, wie wetteiferte mit Adam diese unsere erste Mutter Eva, die auch in der Einheit des göttlichen Wollens war, höchste Wellen der Liebe dem zu senden, der ihnen das Leben gegeben hatte. Mein Jesus, in die Einheit deines göttlichen Wollens versenke auch ich meine arme Seele. Ich werde niemals mehr aus diesen riesenhaften Wellen der Liebe herausgehen, mit welchen unsere Stammeltern die anbetungswürdige Majestät liebten und verherrlichten. Aus ihnen entsende ich meinen ständigen Ruf, dein Reich komme, dein Wille werde überall erkannt und erfüllt. Amen. Fiat.